So, jetzt muss ich noch mal herinschauen. Irgendwas haben wir übersehen. Kaugummipäckchen. Alle von derselben Marke. Brain Jack seit 1884. Brain Jack. Das war doch das Passwort, oder? Oder der Benutzername. Daher war das Passwort. Ein Killer in der Hand eines anderen Killers. Bücher über Computer. Aber irgendwie findet man da nichts mehr. Moment einmal, wir haben ja den Computerschlüssel. Jetzt fällt mir grad was ein. Wenn wir jetzt den Computerschlüssel aus unserem Koffer auf den Rechner anwenden. Das wär vielleicht noch so eine Idee. Ansonsten müssen wir wirklich irgendwie das Passwort suchen. Pass auf, wo war denn das nochmal? Da drin. Das wär jetzt noch das Einzige, was mir so auf die Schnelle einfällt. Pass auf, das zeigt sich aber so. Ich hoffe, es hat funktioniert. Ich werde es überprüfen müssen. Da ist jetzt nix. Vielleicht hat er irgendwas fertiggebracht. Haben wir denn jetzt Zugangskontrolle? Nix, oder? Ja, da fehlt uns auf jeden Fall immer noch ein Passwort. Wie schaut's mit dem Kamerasystem aus? Oh, jetzt geht's sogar. Carson, lass sie in Ruhe, Arschloch! Wer ist da? McPherson? Bereit für das große Spektakel? Ich muss Zeit gewinnen. Ich hab dir noch nicht gedankt, McPherson. Wenn du mich mit der Reporterin nicht alleine gelassen hättest, hätte ich dieses kleine Tête-à-Tête möglicherweise nicht arrangieren können. So, dann mal den Ton verschärfen. Du glaubst doch nicht wirklich, dass ich dich damit davonkommen lasse? Lass sie frei, oder du wirst es bitter bereuen. Ich fürchte, es wird Miss Hernandez sein, die bald einiges bereuen wird. Der echte Gary Anderson. Du hast ihn umgebracht, als du im Haus auf ihn gestoßen bist, oder? Ich kann Schnüffler nicht leiden. Ich habe sein Jagdmesser als Andenken behalten. Ich habe deine Akte in der Universität gesehen. Deine Empfehlungen für eine Aufnahme waren wirklich gut. Was ist dort geschehen? Du bringst alte Erinnerungen zurück, McPherson. Ich habe in Los Angeles meine erste Freundin getroffen und meinen ersten Mord begangen. Die Leiche in der Leichenhalle. Ist sie das? Ihr Name war Terry. Sie hatte etwas von Veronica. Na ja, zumindest am Anfang. Aber in Wirklichkeit war sie nur eine Art Haustier. Ich musste sie töten. Sprich weiter. Wie hast du... Bla, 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 bla. Fragen, immer nur Fragen. Das war eine nette Unterhaltung, McPherson. Aber ich muss dich jetzt verlassen. Ich habe einen kleinen Job zu erledigen und Miss Hernandez wird langsam ungeduldig. Lass sie in Ruhe, Arschloch! McPherson, bist du bereit für das große Spektakel? So. Da liegt der Schlüssel. Oh, es läuft Zeit. Scheiße. Pass auf. trappt denn jetzt? Ach, sie fahrt um. Dieser Schutt versperrt den Sessel. Ich bin zu weit weg. Ja, Hernandez, du musst di beeilen. So, und jetzt? War's des schon? Hat sie jetzt die Fesseln öffnen können? Vielleicht sollt ma nochmal umschauen zu dem Tisch. Das war eine nette Unterhaltung, McPherson. Aber ich verlasse dich jetzt. Ich habe etwas zu erledigen und Hernandez wird langsam ungeduldig. Verdammtes Miststück! Wenn er hier hereinkommt, bin ich tot. Hernandez braucht Hilfe. Neues Einsatzziel. Ja, sie braucht Hilfe. Scheiße, läuft schon wieder Zeit. So, schnell mal auf den Ding schauen. Was haben wir denn für Mission? Öffnen Sie die Bunkertür, die in den Keller führt. Ja, aber Moment. Die Bunkertür, die in den Keller führt. Das war ja die andere da hinten. Aber dafür haben wir doch kein Werkzeug, oder? Das war das Ding da. Funktioniert denn nicht der Schlüssel? Das ist es nicht. Scheiße, was tue ich denn dann? Das ist es nicht. Ja, ich befürchte, wir werden jetzt gleich scheitern. Das wird niemals funktionieren. Scheißdreck. Ich glaub fast, wir brauchen das Rohr. Aber wo ist das? Ich hoff doch, dass es da drin ist. Ansonsten. Ja, da haben wir's doch. Den brauchen wir eh nimmer. Weg damit. Messer brauchen wir auch noch eins. Vielleicht den Dietrich noch? Ich hoffe jetzt, dass es funktioniert mit dem Rohr. Ansonsten fällt mir im Moment nix ein. Und die Hernandez wird dann womöglich, ja, ich würd sagen, umgebracht. So, wie schaut's aus mit dem Dietrich? Mag der? Keine gute Idee. Mag er nicht. Ich hoff jetzt, das Rohr. Das wird niemals funktionieren. Funktioniert nicht. Können wir das kombinieren? Auch nicht. Jetzt haben wir Magnet wieder. Das ist es nicht. Ein Absperrhahn. Aber der Schließmechanismus wurde entfernt. Der Schließmechanismus. Ein Absperrhahn. Tja, gute Frage. Das ist es nicht. War zu schick, wenn? Das ist es nicht. Tja, was nimmen denn noch? Jetzt hammer schun alles durchprobiert. Keine gute Idee. Sonst gibt's ja nix, oder? Ein Absperrhahn. Absperrhahn, ja, ich hätt den eigentlich mit dem Schraubenschlüssel betätigt. Das wird niemals funktionieren. Aber das funktioniert net so, wie ich möcht. Und kombinieren könne mer den irgendwie aa net. Das wird niemals funktionieren. Ja, wir werden scheitern. Denn ich hab nix, womit ich die Tür aufkriegen kann. Wobei, wir hätten ins Haus aa mit rennen können, oder? Eigentlich. Weil die is ja heraus aus dem Keller. Gut, das wird aber nix mehr. Halt, das war die falsche Tür. Ja, da müssen mer nei lohne. Also nochmal, könne mer denn da noch was mache? Wahrscheinlich nix mehr. Da werden mer wahrscheinlich den Mörder sehen. Ich kann die Nummer im Spiegelbild sehen. D090746. Ja, Moment. Ist denn das e Zahl für verschlossen? Was war das? War das die da? Es läuft schon wieder Zeit, jetzt bin ich bald wahnsinnig. Ja, wenn da immer Zeit läuft, dann wird mer richtig hektisch. Jetzt müssen mer wieder irgendwas mache. Ich kann mer vorstellen, dass mer die Tür vielleicht irgendwie verrammeln müssen, oder? Also kommt da wieder einer. Aber was? Am besten irgendwie, weiß nicht. Im Schrank vielleicht. Was, Metallregal? Ja, das tät doch gehen, oder? Könne mer damit die Tür verrammeln? Bissel schneller. Das Schloss wird so nicht mehr lange standhalten. Ich muss etwas unternehmen. Ja, das mache mer. Du hast nur ein bisschen Zeit gewonnen, meine Hübsche. Keine Tür der Welt kann den Ostküstenkiller aufhalten. Und jetzt müssen mer was mache? So, irgendwas war am Telefon. Das Telefon. Es scheint zu funktionieren. McPherson? McPherson, können Sie mich hören? Hernandez, ich kann nicht zu Ihnen. Ich sitze fest. Es ist mir gelungen, die Tür zu verbarrikadieren. Aber ich weiß nicht, wie lange sie hält. Kommen Sie schnell. Ich gehe zurück zum Kontrollraum. Ich werde nach einem anderen Zugang suchen. Halten Sie durch. Das kann nicht sein. Hawker lebt. Und er hat seine Rechnung mit Carson beglichen. Vielleicht nimmt das alles doch noch ein gutes Ende. So, neues Einsatzziel und wir haben gesehen, James Hawker lebt noch und hat grad den Carson erschossen. Finden Sie Hernandez und Hawker. Ja, jetzt is der Mörder und sein Komplize erledigt, oder? Wobei ich immer noch nicht weiß, wer der wahre Mörder war jetzt. Ob's jetzt Carson war oder der andere. Pass auf, wie kommen wir denn jetzt raus? Da oben, oder? Und ich darf mal sagen, wir müssen jetzt aus dem Bunker außer. Ja, das is richtig hektisch geworden mit den ganzen Zeitlimits. Jetzt schauen wir mal, wo der is. Telefon. Wake, hier ist Hawker. Ich bin bei Hernandez. Wir sind im Ke Scheiße, Verbindung unterbrochen. Verbindung unterbrochen. So, zum Keller müssen wir da mit. Aber wir dann davor nochmal speichern. Wer weiß, was uns noch unten erwartet, besser gesagt. Warum geht er eigentlich nicht außer? Im Keller. Pass auf, ich weiß nicht. Da unten, wo sind wir denn da hingekommen? So, da ist Carson. Ein Kopfschuss. Ironie des Schicksals. Elektronischer Schlüssel. Sieht nach Hawkers 9 Millimeter aus. Sie ist leer. Sie ist leer. Ja gut, wir haben ja geladene, oder? Genau. Und jetzt war da drüben, war noch irgendwas. Was? Pistolenkugel in der Wand des Kellers. Menschliches Blut, Blutgruppe A positiv. Ja, das ist das Blut vom David Carson, das war ein Kopfschuss, oder wie? Und ist durchgegangen. Gut, auf jeden Fall ist der weggert. Aber wo sind die anderen zwei? Die sin irgendwo ausgeflüchtet, oder? Moment einmal, da haben wir so einen Schlüssel. Wir haben doch den roten. Ach so, jetzt sin wir wieder da herum. Moment einmal. Müssen wir. Wake, wir wurden unterbrochen. Das war wahrscheinlich dieser verdammte Störsender. Wie hast du das gemacht, James? Alle Polizisten sind tot. Wie bist du diesem Massaker entkommen? Ich bin ein einfallsreicher Mann. Immer für eine Überraschung gut. Carson hat versucht, mich zu erwischen, aber ich habe immer das letzte Wort. Wo bist du, James? Noch immer bei Hernandez? Ich habe dich im Haus nicht gefunden. Wir sind draußen beim Elektrozaun. Ich hätte mich beinahe selbst gegrillt an diesem verdammten Ding. Hernandez und ich, wir haben nur darauf gewartet, dass du verschwindest. Wir müssen... Verdammtes Telefon! Wie, jetzt sin die draußen?